die Pico Videocard. Das ist ein Projekt vom Entwickler namens Aorta, bürgerlich Andrea Ottaviani, und wird als Low-Cost-Solution beworben, um Homebrew-Spiele auf der Saba Video Play bzw. dem Fairchild Channel F zu spielen. Auf Aortas GitHub-Seite findet man zum einen sehr detaillierte Anleitungen, Gerber-Files, um sich die Platine bei einem PCB-Hersteller fertigen zu lassen, eine Schritt-für-Schritt-Anleitung, wie man den Raspberry Pi Pico programmiert und sogar ein druckfertiges Label-Design, damit die fertige Cartridge im Regal aussieht wie ein Original. Das anhand der Gerber-Files angefertigte PCB sowie das PI Pico Purple haben mich zusammen keine 6 € gekostet. Und ich finde, wenn man bedenkt, was vergleichbare Lösungen kosten, dann ist der Preis echt absolut unschlagbar. Zusätzlich braucht man schon noch ein paar Kleinteile, genauer genommen eine 1N4148 Diode, ein 330 Ohm Widerstand, sowie einen kleinen Push-Button und eine kleine LED, die anzeigt, was die Cartridge gerade macht. Das Schöne, auf dem PCB ist bereits alles gut beschriftet. Man sieht sofort, wo der Pico hingehört und wo Diode, Widerstand, Button und LED eingelötet werden müssen. Also, Lötkolben vorgeheizt und los geht's. Ich sage es gleich, meine Löttechnik und mein Werkzeug sind nicht unbedingt vorbildlich. An alle passionierten Lötperfektionisten daher bitte kurz wegschauen, um keine bleibenden Traumata davonzutragen. Aber Spaß beiseite, das Ganze ist wirklich kinderleicht. Wenn sogar ich, der nicht gerade für filigrane Lötarbeiten bekannt ist, das hinkriege, dann schafft ihr das erst recht. Nachdem alle Bauteile ihren Platz gefunden haben, sieht das fertige Board in meinem Fall so aus. Ich habe es für den einfachen Test provisorisch in das Gehäuse einer Videocard Nummer 1 geschraubt. Sollte das Ganze wie gewünscht funktionieren, lasse ich mir später eine 3D gedruckte Custom Cartridge anfertigen, um kein Originalmodul dauerhaft zu opfern. Zum Flashen muss man den Knopf auf dem Pico gedrückt halten, während man ihn an den PC anschließt. So wird er als Laufwerk erkannt und man kann einfach per Drag and Drop die Firmware drauf kopieren. Die passende Datei findet ihr abermals auf der GitHub-Seite. Dort heißt sie Pico Videocard Ino UF2. Sobald die Datei übertragen ist, ist der Pico mit dem Menüsystem eingerichtet. Aber das Menü ist ja nicht der Grund, warum wir hier sind. Wir wollen Spiele draufpacken. Dazu braucht ihr die Arduino IDE in der aktuellen Version, bei mir 2.3.6 und ein zusätzliches Plugin namens LittleFS. Das Plugin ermöglicht es, ein Dateisystem auf dem Pico zu nutzen und damit weitere Dateien hochzuladen. Der Installationsweg ist etwas speziell. Zunächst ladet ihr natürlich das Arduino LittleFS Upload 1.5.4 herunter. Dann geht auf Laufwerk C, eurem Benutzerordner, eurem Benutzernamen. Dort findet ihr den Ordner .arduino IDE. Darin erstellt ihr, falls noch nicht vorhanden, den Ordner Plugins und kopiert das Plugin dort hinein. Mit diesem Setup könnt ihr die Arduino IDE nun zusammen mit eurer Pico Videocard verwenden, um Homebrew-Spiele oder andere Binary-Dateien direkt auf den Pico zu laden. Also, rüber ins Arduino IDE. Nachdem sich das geöffnet hat, sollte bereits ein Standard-Sketch offen sein, also eine leere Programmvorlage. Die werden wir jetzt nicht selbst programmieren, aber lasst den Sketch einfach mal offen. Was wir jetzt machen müssen, ist den Board Manager einrichten. Geht oben im Menü auf Tools, dann Board und Board Manager. Links öffnet sich jetzt ein Tab, in dem ihr nachsehen könnt, ob das passende Pico-Board schon installiert ist. Gesucht wird dieser Eintrag hier. Falls er vorhanden ist, einfach Install klicken. Falls ihr das Board in der Liste hingegen nicht findet, müsst ihr euch das Paket von der GitHub-Seite von Phil Hauer besorgen und am besten dann den dort beschriebenen Installationsanweisungen folgen. Ist das alles gemacht, kann der Pico als Board endlich ausgewählt werden. Dazu geht ihr nach einem Neustart am besten auf Select Board und wählt euren angeschlossenen Pico aus. Bei mir ist er unter COM3 zu finden. Hier nehme ich immer die erste Auswahl,
Stopp, kurzer Einwurf hier. Generic RP 2040 funktioniert auch und hat bei mir zumindest auch sogar bessere Kompatibilitätsergebnisse geliefert als die Auswahl ganz oben. Dem Rest der Anleitung könnt ihr so folgen, wie es jetzt weitergeht. Den DEGS Robotics Suibo RP 2040 und bestätige mit OK. Der nächste Schritt ist sehr wichtig und fehlt tatsächlich in AOTAs Anleitung. Nachdem das Board ausgewählt wurde, müsst ihr nämlich nochmal auf Tools und den Flash Size auswählen. Die ist nämlich standardmäßig auf 16 MB NoFS gesetzt. Und das muss zwingend auf die unterste Auswahl, nämlich 1 MB Sketch und 15 MB FS, geändert werden. Jetzt brauchen wir natürlich noch die Dateien, die hochgeladen werden sollen. Den entsprechenden Upload-Ordner müsst ihr nach jedem Arduino IDE Neustart neu kreieren. Dazu klickt ihr im Menüfeld auf Sketch und dann Show Sketch Folder. In diesem Ordner legt ihr einen neuen Ordner namens Data an. Darin muss zwingend eine Datei namens boot.bin liegen. Die bekommt ihr ebenfalls auf der GitHub-Seite von AOTA im Data-Ordner. Dort heißt sie allerdings bootold.bin. Ladet diese herunter, benennt sie in boot.bin um und legt sie einfach in den Data-Ordner, den ihr gerade kreiert habt. Ich habe mich auf itch.io für ein Reversi-Spiel entschieden, programmiert von einem Homebrewer namens Yora. Das Spiel Reversi ist Public Domain und der Name ist nicht geschützt. Somit sind wir urheberrechtlich hier auf der sicheren Seite. Yora bietet den Download kostenlos oder gegen eine kleine Spende an. Ladet euch die game.bin herunter und legt sie dann ebenfalls in den Data-Ordner zusammen mit der boot.bin. Jetzt wieder zurück in den Arduino IDE und in diesem Menüfenster müsst ihr jetzt die Tastenkombination STRG Shift und P drücken, damit dieses Suchfeld hier erscheint. Tippt hier einfach Little ein und wählt Upload LittleFS to Pico aus. Der Upload-Vorgang startet und hier ist jetzt wieder Geduld gefragt, denn das alles kann gut 2 bis 3 Minuten dauern. Also am besten nicht nervös werden, sondern kurz einen Kaffee holen gehen. Wenn der Upload abgeschlossen ist, könnt ihr die Pico Video Card ausstecken und in eure Saba Video Play einsetzen und einschalten. Wenn alles geklappt hat, sollte das Menüsystem starten und ihr könnt euer frisch geflashtes Reversi direkt auf echter Hardware spielen. Sehr viele Spiele starten tatsächlich mit einem grafischen Glitch, so wie hier jetzt. Doch habe ich die Erfahrung gemacht, dass schon bei einem erneuten Pressen der Reset-Taste das Spiel dann auch richtig geladen wird. Tatsächlich ist das Pico sehr buganfällig und bei manchen Spielen sind die Glitches überhaupt nicht behebbar. Aber im Großen und Ganzen ist es, denke ich, eine sehr attraktive Low-Cost-Lösung. So, ich hoffe, dass euch das Video gefallen hat. Falls ja, hinterlasst bitte ein Like, abonniert den Kanal, lasst mich wissen, wie eure Erfahrungen gewesen sind und ob ihr vielleicht Tipps habt, die ich übersehen habe. Und wie immer, stay tuned.